wenn das mal nicht die ideale Vorspeise für dein Weihnachtsmenü ist. Schön, dass du da bist. Wir zaubern heute eine köstliche Maronensuppe. Die schmeckt nicht nur zur kalten Jahreszeit super, sondern ist auch die ideale Vorspeise für dein Weihnachtsmenü. Ich zeige dir, wie sie geht und wie du mit einem kleinen Trick die Kochzeit ganz einfach verringern kannst. Denn an Weihnachten dürfen wir uns das ja ruhig ein bisschen einfach machen, oder? Lass uns auch gerne ein Abo da und drück die Glocke, so verpasst du garantiert kein Rezept für dein Weihnachtsmenü. Für unsere Maronensuppe brauchst du Maronen, Karotten, Porree, Sahne, Weißwein, Öl, ein bisschen Schmand für die Deko, frische Muskatnuss, selbstgemachte Gemüsebrühpaste, Salz und Pfeffer, ein bisschen braunen Zucker, Zimt und Wasser. Und ich sage, wir starten auch schon gleich. Und ich habe ja gesagt, ich habe einen kleinen Trick, wie du die Kochzeit verringern kannst. Du kannst natürlich jetzt im ersten Schritt frische Maronen nehmen. Die kann man übrigens nicht nur im Supermarkt kaufen, sondern auch ganz einfach draußen bei uns in der Natur finden. Aber nicht mit den normalen Kastanien verwechseln. Die Maronen sind wirklich so ein bisschen herzförmig und man erkennt das auch hier unten, das ist immer ein bisschen so wie so ein Dreieck, sagt man eigentlich immer. Wir sparen uns das Ganze jetzt, aber weil ich einfach keine Lust habe, die nachher noch zu schälen, und nehmen die vorgegarten. Das spart nämlich tatsächlich 30 Minuten und die findest du eigentlich auch in jedem Supermarkt in der Gemüseabteilung. Brauchen wir jetzt aber erst als nächstes, dann wir nehmen jetzt erstmal Karotten und Lauch, habe ich schon in Ringe geschnitten. Von den Stücken brauchst du auch gar nicht so klein schneiden. So als Tipp immer, alles was hier oben durch die Deckelöffnung passt, ist von der Größe gut. Wir zerkleinern das Ganze jetzt erstmal 10 Sekunden auf Stufe 5. Das ist jetzt schon ordentlich klein und das hilft auch, dass die Suppe nachher nicht ganz so lange kochen muss. Ich schiebe das Ganze noch mal so ein bisschen mit dem Spatel nach unten. Der Topf ist jetzt auch schon ordentlich voll, also es wird wirklich eine gute Menge. Ich würde sagen, als Vorspeise können wirklich sogar 6 Leute davon essen. Dann gebe ich Olivenöl dazu und dann dünsten wir das Ganze, damit der Geschmack noch mal durch den Porree auch so ein bisschen verstärkt wird. 3 Minuten auf 120 Grad. Wenn du noch den TM31 zu Hause hast, nimmst du einfach die Varoma-Taste und Stufe 1 oder 2. Porree und Karotten sind angedünstet. Jetzt gebe ich die Maronen dazu. Ein paar lege ich einmal hier zur Seite, die benutze ich nämlich nachher zur Deko. Die hacke ich dann einfach nur ein bisschen und gebe sie oben rauf. Die restlichen kommen hier mit in den Topf. Ich gebe hier selbstgemachte Gemüsebrühpaste rein. Das geht ja mit dem Thermomix wirklich super fix. Ich glaube, wir haben tatsächlich sogar auch ein Rezept dafür hier. Da hast du wirklich keine Konservierungsstoffe drin und je nach verwendeten Gemüse kannst du auch immer ein bisschen den Geschmack variieren. Wasser kommt dazu. Kannst du auch ein bisschen variieren, je nachdem, wie dick oder dünn du auch deine Suppe haben möchtest. Allerdings immer die maximale Füllmenge vom Thermomix beachten. Ich gebe ein bisschen Zimt dazu, so ein bisschen für diesen festlichen Touch. Ist ja schließlich eine Weihnachtsvorspeise. Und den braunen Zucker und Wein. Das brauchen wir einfach ein bisschen für die Säure. Du kannst aber, wenn Kinder dabei sind, kannst du es einfach weglassen und einen Schuss Balsamico nehmen. Oder du ersetzt den Wein einfach 1:1 durch Traubensaft. Das geht auch. Dann haben wir erstmal 30 Minuten Zeit und in der Zeit können wir ja schon mal richtig schön den Tisch decken. 30 Minuten, 100 Grad, Stufe 2. Und wir sehen uns in 30 Minuten. Unsere Maronensuppe ist fast fertig. Eine Zutat fehlt nur noch und die Gewürze. Sahne, damit das Ganze auch richtig schön cremig wird. Sahne ist ja auch schön fett, also auch ein Geschmacksträger. Ich nehme immer frische Muskat, weil ich einfach finde, dass das so viel intensiver ist. Ich mag es auch gerne gut gewürzt, also darf da auch ruhig ein bisschen was rein. Frischen schwarzen Pfeffer, da kannst du auch ruhig so 2-3 Prisen nehmen. Und Salz. Püriere das Ganze jetzt 30 Sekunden, aufsteigen von Stufe 6 und dann püriere ich mal, ob das schon gut ist. Ich hacke hier noch mal ein bisschen die Maronen und dann pflücke ich mir hinten aus der Küche noch mal ein bisschen Petersilie. So. Das riecht schon richtig gut. Und vor allem siehst du ja auch, dass der Topf wirklich richtig voll ist. Das heißt, es ist wirklich eine richtig gute Portion für eine Vorspeise. Ja, die ist
ist auch richtig schön cremig. Super. Kommt ein bisschen Petersilie da oben rauf. Ein bisschen Schmand. Ich rühre den übrigens immer ein bisschen. Du kannst auch ein bisschen Milch dazu geben. Dann ist es ein bisschen cremiger und lässt sich auf der Suppe ein bisschen leichter verteilen. Dann kommen noch Maronen dazu. Und dann kann das Ganze auch schon probiert werden. Und du schmeckst das Ganze lieber noch mal vorher ab. Aber ich serviere das ja jetzt auch nicht als Vorspeise. Also, deine Gäste werden diese Suppe lieben, schwöre ich dir. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren und die Glocke zu drücken. Und ich genieße jetzt meine Maronensuppe und wünsche dir auf jeden Fall ein schönes Weihnachtsfest. Mach's gut. Ciao. Die ist gut, Leute.